So, ja, grüßt euch miteinander. Ich bin wieder unterwegs. Wie man schon sieht, diesmal nicht alleine. Das Lager steht. Ich bin unterwegs mit Marian. Er hat auch einen YouTube-Channel, den verlinke ich natürlich euch unten in der Beschreibung. Ich denke, so wie es ausschaut, wird es auch ein Video geben von ihm. Genau, ja, was machen wir heute? Eigentlich gemütlich miteinander ein bisschen quatschen, kochen, vielleicht das ein oder andere basteln, solange es noch hell ist. Genau, wenn ihr Lust habt, begleitet uns und dann sehen wir uns gleich. Wir werden jetzt erst einmal Brennholz machen. Wir haben uns eine kleine Lagerfeuerstelle gebastelt. Es ist alles pitschnass. Marian hat es schon super abgesichert. Und jetzt machen wir erstmal Holz. Ja, da alles ziemlich nass ist, die letzten 4 Tage hat es geregnet, schaue ich, dass ich nicht so einen dünnen Stamm erwische, der vielleicht schon komplett durchnässt ist, sondern ja, so unterarmdick, sage ich jetzt einmal. Mache mit der Axt gleich mal das Moos ab und auch einen kleinen Teil der Rinde, weil Rinde brennt ja schlecht, ist ja schließlich die Schutzschicht vom Baum. Und da suche ich mir jetzt einfach ein Stück raus, habe ich schon entastet und das werde ich jetzt einmal zerlegen. Jo. Hab mir in die Hand gehackt. Ja, das Holz ist soweit gemacht. Wenn es aus ist, ist aus. Machen wir keins mehr, weil in der Nacht hackt man nicht mit der Axt rum. Ja, ich denke für Kochen ein bisschen Ambiente reicht es locker. Und an Rest so ein bisschen Tee und so eine Sachen, die machen wir einfach mit dem Spiritus oder je nachdem. Ich weiß jetzt nicht, was der Marian für einen Kocher dabei hat, aber auf jeden Fall sind wir da auch gerüstet. Jetzt machen wir uns erstmal Tee oder einen Kaffee und genießen noch ein bisschen das Tageslicht und zu späterer Stunde machen wir uns ein kleines Feuerchen an und dann gibt es was zum Essen. Prost miteinander.
Jetzt ist es kurz nach 16 Uhr und jetzt haben wir uns noch ein bisschen die Gegend erkundigt. Wir haben jetzt den hohen Stein gefunden, den habe ich bei meinem letzten Video gesucht, aber nicht gefunden. Da werden wir auf jeden Fall morgen noch vorbeischauen. Jetzt werde ich mir erst einmal Suppe machen. Ist eine Grießnockerl-Suppe und dazu gibt es ein paar Würstel, werde ich mir reinschneiden und das Ganze noch ein bisschen würzen. Ja, es ist doch schon ein bisschen frischer geworden. Jetzt soll man meine Jacke wieder anziehen. Und dann werden wir noch einfach ein bisschen ratschen. Marian richtet gerade sein kleines Lagerfeuerchen her und dazu gibt es dann Putenschnitzel oder sonst? Ja, sieht so aus. Ja, es schaut nach Putenschnitzel aus. Ja, da habe ich letztes Mal einen kleinen Tipp gesehen, wie man das am besten aufhängt. Das zeige ich gleich. Das habe ich jetzt Marian auch gesagt und ich glaube, dem gefällt es ganz gut. So, ja, ganz einfach. Man nimmt einen Zweig oder einen Ast, in dem Fall ist es ein frischer gewesen, von einem fast toten Baum. So viel haben wir jetzt einfach mal entwendet, was man auch vertreten kann. Normal nimmt man ja nur totes Holz. Ganz einfach, ich habe hier ein Messer reingehauen und das ganze Holz gespalten, aber nicht auf die komplette Länge, sondern nur in der Mitte. Beim trockenen Holz ist das ein bisschen schwieriger, weil dann reißt es vielleicht komplett durch und dann steckt man da oder hält man das ein bisschen auseinander und kann dann seine Hähnchen, Beine oder Händelhaxen auf Bayerisch oder Steaks oder was auch immer reinklemmen und das Ganze dann auch optimal einfach umdrehen, ohne dass rausfällt. Genau, nachher werden wir noch das kleine Feuerchen entzünden. Ich mache mir meine Suppe jetzt noch schnell mit dem Spirituskocher und ja, dann sehen wir uns nachher. Bis dann. Ja, jetzt wird es schon langsam dunkel. Meine Suppe, meine Würstelsuppe ist auch fertig. Die werde ich jetzt noch schön gemütlich essen. Und ja, die Sonne ist sogar noch mal rausgekommen. Ein kleiner Sonnenuntergang sieht man noch durch die Bäume durch. Voll cool. So lasst es auf jeden Fall aushalten. Also, einen guten. Und wir sehen uns dann auch zu späterer Stunde. Oder vielleicht auch erst morgen, je nachdem. Aber ich denke mal später. So, ja, jetzt ist es schon dunkel. Circa 17 Uhr, 17:15 Uhr. Ja, jetzt haben wir gerade ein bisschen die Pute tiefer gehängt. Das Feuer wollen wir nicht zu groß machen. Ja, Feuer ist immer so eine Sache im Wald natürlich. So ein Tag wie heute ist es mal von Brandgefahr her nahezu ausgeschlossen, dass man mit einem abgesicherten Feuer da irgendeinen Waldbrand entstehen lässt. Der Boden besteht aus Moos, alles ist pitschnass. Wie man sieht, das Holz brennt auch nicht richtig, das ist immer so dahin gekokle, muss man wieder zufächern und so. Ja, wir haben aus Steine Lagerfeuer gemacht, unten der Boden ist auch aus Stein und wir haben auch die ganze Erde gelockert und wieder rein, dass auch die Wurzeln oder so keine Beschädigungen nehmen. Genau, und ja, jetzt verschieren wir unser Holz und nachher gibt es dann nur ein bisschen Kerzenstimmung, weil das braucht man jetzt nur zum Kochen ein bisschen. Genau, und ja, meine Meinung ist, so ein Lagerfeuer, also wenn es risikolos ist, kann man sich ein kleines Feuer gönnen, auch wenn man es vielleicht an bestimmte Orte nicht darf oder eigentlich wenn man keine Berechtigung hat.
nicht wirklich, mit ein paar Ausnahmen. Ja, aber ich finde immer, ein Feuer sollte dementsprechend angemessen sein, was man auch machen will. Ein Wärmfeuer im Wald, dass man sich mit der Unterhose daneben setzen kann, ist natürlich immer unangebracht. Das ist dann eher was für einen Campingplatz oder irgendwo sowas oder vielleicht eine angelegte Feuerstelle. Aber einfach 3, 4 kleine Holzscheite, um sich mal einen Eintopf zu kochen oder so, finde ich, das gehört einfach irgendwo dazu. Ja, wir werden es uns jetzt noch gemütlich machen, nur schön essen. Ich werde mir dann noch ein bisschen Brotzeit machen. Dann setzen wir uns hin, trinken nur 1, 2 Tee, quatschen ein bisschen und dann werden wir irgendwann ins Bett gehen. Genau. Und dann, wenn nichts mehr ist, dann sehen wir uns morgen in aller Frische. Ich sage schon mal Gute Nacht und dann bis morgen, wenn es hell ist. So, ja, guten Morgen miteinander. Ja, bin schon jetzt ungefähr seit 25 Minuten wach. Es war eine sehr unruhige Nacht, also teilweise zumindest, denn so gegen 22 Uhr hat es ziemlich zum Stürmen angefangen. Laut Wetterbericht habe ich dann geschaut, war man Warnstufe 2 wegen Sturmböen und so, und das haben wir natürlich auch voll gemerkt. So kleine Dinge hat es dann auch mal umgeschmissen. Zum Glück aber jetzt nicht bei uns im Lager, also ich bin jetzt ein bisschen weggegangen, sondern eher außerhalb auf leichten Freiflächen. Und bei uns, da wir ja ungefähr 10 Meter versenkt waren, in so einem kleinen Tal drin, da war überhaupt nichts. Ansonsten hätte man abbrechen müssen, was natürlich auch immer zum Überlegen ist, bricht man ab, weil dann muss man auch wieder durch den Wald laufen. Und so haben wir uns entschieden, wir bleiben da dort, und ich habe dann mein Lager noch umgebaut in der Nacht um 1 Uhr oder so und bin dann zum Marian hin, weil es da noch ruhiger war vom Wind her. Also da war alles safe. Ja, dann ist das Wetter auch gegen 4 Uhr wieder ruhiger geworden und da haben wir jetzt noch sehr, sehr gut geschlafen. War dann auch irgendwie ein bisschen angenehm, noch das leichte Windrauschen, aber das hat sich jetzt auch schon wieder gelegt. Ja, ich habe mir jetzt noch einen Kaffee gemacht, wie man hört, oder vielleicht auch nicht. Auf jeden Fall, der Sturm und so ist immer noch da. Wir werden uns jetzt noch ein bisschen Frühstück machen und dann schauen wir mal, ob wir noch bleiben oder ob wir vielleicht schon aufbrechen. Das entscheiden wir dann spontan. Ja. Ich hoffe, der kleine Einblick in unser kleines Abenteuer bzw. unseren kleinen Ausflug in den Wald hat euch gefallen. Wenn ja, gebt mir doch einen Daumen nach oben, schreibt mir einen Kommentar, wenn ihr was wissen wollt, oder dann abonniert meinen Kanal. Bis zum nächsten Video. Servus!